san marco venedig in diesem innern das wie ausgehöhlt sich wölbt und wendet in den goldenen smalten rundkantig glatt mit köstlichkeit geölt ward dieses staates dunkelheit gehalten und heimlich aufgehäuft als gleichgewicht des lichtes das in allen seinen dingen sich so vermehrte daß sie fast vergingen und plötzlich zweifelst du vergehen sie nicht und drängst zurück die harte galerie die wie ein gang im bergwerk nah am glanz der wölbung hängt und du erkennst die heile helle des ausblicks aber irgendwie wehmütig messend ihre müde weile im nahen überstehen des viergespanns ende von san marco diese aufnahme ist in der public domain ein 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 Untertitelung des ZDF, 2020